Ich möchte Sie alle recht herzlich bei uns bei der Feuerwehrsaison begrüßen. Guten Morgen und bitte den Kaplan die Messe abzuhalten. Danke. Lesung aus dem Buch Numeri. In jenen Tagen kam der Herr in der Wolke herab und redete mit Mose. Er nahm etwas von dem Geist, der auf ihn ruhte, und legte ihn auf die 70 Ältesten. Die Furcht des Herrn ist rein, sie besteht für immer. Die Urteile des Herrn sind wahr, gerecht sind sie alle. Lesung aus dem Jakobusbrief. Ihr Reichen weint nur und klagt über das Elend, das euch treffen wird. Euer Reichtum verfault und eure Kleider werden von Motten zerfressen. Und wenn dich dein Auge zum Bösen verführt, dann reiß es aus. Es ist besser für dich, einäugig in das Reich Gottes zu kommen, als mit 2 Augen in die Hölle geworfen zu werden, wo ihr Wurm nicht stirbt und das Feuer nicht erlischt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Es kommt vor unter Kindern, manchmal auch unter Erwachsenen, aber natürlich zunächst mal nur unter Kindern, dass es da manchmal etwas gibt, was 2 gleichzeitig haben wollen. Und da gibt es in der Feuerwehr auch noch einen besonderen Kampf, nämlich den Wettkampf, wo man künstlich eine Situation herstellt, wo es ums Kämpfen geht. Man sieht auch hier schon, diese Feuerwehr ist besonders erfolgreich. Ich komme aus einer Feuerwehr, die immer nur so von ganz weit unten hinauf geschaut hat. Das ist sozusagen so wie bei den Österreichern früher, bei den Fußballern. Wir waren ja froh, wenn wir überhaupt mitfahren konnten, wenn wir genug Leute, das ist wirklich kein Spiel. Da gibt es den guten Kampf. Der gute Kampf setzt sich ein für das Gute, für das Richtige, kämpft und streckt sich aus für das, was es zu erkämpfen gilt, und kämpft gegen das Schlechte, gegen das Böse. Aber natürlich gibt es auch den schlechten Kampf. Kämpfen wir also in diesem Leben, nehmen wir es auch bewusst als Kampf wahr. Nicht nur im Wettkampf, in der Feuerwehr, nicht nur dann bei einem Einsatz, nicht nur in den Lebensbereichen, in denen wir kämpfen müssen und zu kämpfen haben. Der Herr sei mit euch. Es segne und behüte euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht und feiert in seinem Frieden. Danke, Wurstl. Ich möchte euch Sie recht herzlich alle begrüßen. Besonders begrüßen möchte ich unseren neuen Kaplan, Peter Schreiber. Danke für die Aufmerksamkeit der Messe. Wir danken
Bedanken möchte ich mich für die musikalische Gestaltung beim Herrn Hermann Seller. Danke, dass du es heute wieder gemacht hast. Danke. Gleichzeitig möchte ich beim Hofmann Leopold und beim Christian Lorenz für die Vorbereitung und Organisation der Heiligen Messe bedanken und für die Blumenspende von der Firma Gertrud Stadler. Danke. Ein paar Begrüßungen, vorher sind nicht so viele Ehrengäste da, das geht schneller. Begrüßen möchte ich recht herzlich unseren Bürgermeister und Ehrenkommandant Horst Gangl. Danke fürs Kommen. Und seinen Vizebürgermeister Alfred Wittmann, danke mit Gattin, danke, dass du gekommen bist. Begrüßen möchte ich auch den Ehrenbürger und Altbürgermeister Johann Brügel mit Begleitung und den Altbürgermeister Manfred Wollner. Danke fürs Kommen. Und seitens des Abschnitts Korneuburg möchte ich Abschnittsfeuerwehrkommandant, Stellvertreter, Abschnittsbrandinspektor Hannes Holzer begrüßen. Danke fürs Kommen. Bedanken möchte ich mich auch bei den Feuerwehren aus Thomas und Steinbach und Simonsfeld fürs Kommen. Danke. Begrüßen möchte ich auch meinen Stellvertreter, den Ralf Schirnbeck, und meinen Verwalter, den Heinrich Mechler, der gut, glaube ich, schon. Also da, danke, dass Sie es kommen. Die Ernstdienstgrade möchte ich begrüßen, Ehrenbrandrat Georg Jakuba. Danke fürs Kommen. Der Gauer. Und unsere Sponsoren von der Volksbank Ansbrunn, Direktor Josef Hein, danke für den Kommen. Und natürlich unsere Hauspatin Doris Nedwig, danke fürs Kommen. Und unsere Fahrzeugpatinnen Emma Mechler, Anneliese Wolfsberger und Claudia Friedrich-Hofzki, danke fürs Kommen. Weißt du, ich bitte um deine Schlussworte, du kannst besser reden als mich. Sehr geschätzter Herr Kaplan, meine geschätzten Damen und Herren, liebe Jugend, verehrte Herren, Festgäste, Altbürgermeister, Ehrenbürger, geschätzte Feuerwehrfunktionäre, verehrte Gäste, liebe Feuerwehrjugend. Ich möchte Ihnen ebenfalls einen wunderschönen guten Morgen wünschen, anlässlich diesen erfolgreichen Oktoberfestes, das ja einigen noch ganz schön tief in den Knochen steckt. Aber eine besondere Ehre und Freude ist es für mich, im Namen der Marktgemeinde Ansbrunn unseren neuen Herrn Kaplan, Magister Günther Schreiber, der auch selbst Feuerwehrmitglied ist bei uns in der Marktgemeinde Ansbrunn. Und somit sage ich jetzt im Herzen des Weinviertels recht herzlich willkommen heißen. Ich freue mich und wünsche Ihnen und eine schöne, erfolgreiche Zeit in einer gelebten und vielleicht auch einige Male umtriebige Dorfgemeinschaft im Bereich Ihres christlichen Seelsorgedienstes. Ich wünsche Ihnen eine erfolgreiche Jugendarbeit und freue mich auf eine gute Zusammenarbeit für die Marktgemeinde Ansbrunn. Die Feuerwehr zählt ja zu den wichtigen Partnern in einer Gemeinde und daher möchte ich mich auch bei unseren Unterabschnittskommandanten und Feuerwehrkommandanten Johann Tillmann für das ausgezeichnet organisierte Oktoberfest, aber auch zu seinem morgigen Geburtstag jetzt schon recht herzlich gratulieren. Geschätztes Feuerwehrkommando, liebe Feuerwehrmitglieder, das Freiwillige Feuerwesen ist ein wesentlicher Bestandteil für die Gemeinden, aber auch ein unverzichtbarer Faktor für die Sicherheit. Daher dank Ihres freiwilligen Engagements, Ihres Familiensinns und Ihrer gelebten Solidarität eine stabile Säule in einer sozialen Entwicklung und ein wesentlicher Teil in unserer Gesellschaft. Weil diese Menschen Verantwortung übernehmen, auch für andere. Ich bin überzeugt davon
und möchte es auch hier in der Feuerwehr auch klar zum Ausdruck bringen. Das diesjährige Oktoberfest oder der Oktoberfestsonntag steht nicht im Rahmen einer Fahrzeug- oder Geräteweihe, sondern dieser Sonntag steht im Zeichen unserer Feuerwehrjugend, die das Feuerwehrwesen mit Herz, Hirn und Engagement in unserer Marktgemeinde stärkt. Bereits seit mehr als 17 Jahren wird hier ausgezeichnete Jugendarbeit bewerkstelligt, wo Burschen und Mädchen aus einigen Katastralgemeinden die Grundbausteine des Feuerwehrwesens erlernen. Einsatzbereitschaft, Verantwortung übernehmen, Kameradschaft, fachliche Kompetenz sowie Selbstbewusstsein und auch spielerische Führungsaufgaben. Ich möchte mich an dieser Stelle bei allen Feuerwehrjugendmitgliedern, bei ihren Betreuern sowie bei den Eltern für ihre Unterstützung und ihren Beitrag für die Allgemeinheit recht herzlich bedanken. Und besonders zu den ausgezeichneten Leistungen im Jahre 2015 gratulieren. Denn diese Leistungen waren ausgezeichnet und sicherlich auch einzigartig. Mittlerweile feiern diese Burschen heuer den 14. Bezirkssieg bei den Feuerwehrjugendleistungsbewerben im Bezirk Korneuburg in 2 Disziplinen, Bronze und Silber, und zahlreiche weitere erste und zweite Plätze in anderen Bezirken. Der Höhepunkt war sicherlich heuer das 43. Landestreffen der niederösterreichischen Feuerwehrjugend in Wolfsbach, Bezirk am Stecken. Nachdem ich selbst lange Jahre Jugendarbeit lenken durfte, hängt noch immer sehr viel Herzblut bei unserer Feuerwehrjugend, und ich kann Ihnen nur sagen, es waren sicherlich heuer für mich auch die spannendsten Bewerbe, die ihr mit sehr viel Kampfgeist, mit Bravour bewerkstelligt habt. Die Feuerwehrjugend leistet mit ihrer Freiwilligkeit einen unschätzbaren Wert für unsere Gemeinde und das niederösterreichische Feuerwehrwesen. Dieses Engagement kann nicht genug gewürdigt werden, weil ihr ganz besondere Menschen seid. Ihr seid nämlich Feuerwehrmitglieder. Daher ist es für mich eine besondere Ehre und auch Freude, mich offiziell hier zu den ausgezeichneten Leistungen 2015 zum niederösterreichischen Landessieger in Silber, zum niederösterreichischen Vizelandessieger in Bronze und der Top-Sieg der Junior Fire Cup, wo die besten 17 Gruppen Niederösterreichs in einem Parallelbewerb sich messen. Ich denke, jeder Einzelne in unserer Gemeinde ist stolz auf euch. Daher möchte ich im Namen der Marktgemeinde Ernstbrunn zu diesem niederösterreichischen Landessieg recht herzlich gratulieren und wünsche euch weiterhin viel Erfolg für eure Zukunft, und ich glaube, dass es sicherlich ein Sonderapplaus wird. Besonders bedanken möchte ich mich noch bei unserem Feuerwehrkommando mit ihrer Mannschaft für die großartige Jugendarbeit, den Feuerwehrjugendbetreuern Gerald, Christoph, Ralf, wo noch andere hier stehen, Bade, für ihre ausgezeichnete Arbeit, die Ausbildung der Feuerwehrjugend zu übernehmen, denn wir wissen alle, die Freiwilligkeit ist sicherlich in Niederösterreich sehr hoch geschrieben, aber es kennt auch dementsprechend die Grenzen, und daher denke ich, dass die Jugend unsere Zukunft ist, und bitte helfen wir alle mit, um das auch weiterhin sicherzustellen. Einen besonderen Dank möchte ich aber auch unseren Gewerbetreibenden aussprechen für ihre Unterstützung. Wir haben 10 freiwillige Feuerwehren in der Gemeinde, und unsere Sponsoren kommen aus den Gewerbebetrieben der Marktgemeinde Ernstbrunn. Ich möchte mich aber auch bei den zahlreichen Helferinnen der Feuerwehr, den engagierten Frauen in der Küche, in den Bars und allen Einzelmännchen, die im Hintergrund zu diesem gelungenen Fest beigetragen haben. Zum Abschluss wünsche ich Ihnen noch guten Appetit und vor allem danke auch für Ihre Aufmerksamkeit und Wertschätzung für unsere Feuerwehrjugend. Danke und gut Wert. Und natürlich haben wir auch ein Geschenk für die Feuerwehrjugend. Die Feuerwehrjugend bekommt ein Leiberl, das ist gesponsert von St. Horst natürlich und von Erwin Friedrich Hofzki.
Danke für die Spende. Also die sind schon ganz wild auf das Leib, aber da steht oben, was gewonnen haben. Danke an die zwei. Kommt raus. Inzwischen möchte ich noch die neuen in der Stelle begrüßen und hoffe auch ein paar Bilder in der Welt wieder. Danke. So, dass es nicht so lange mehr dauert, mache ich inzwischen, ich habe noch zwei Männer, was ich ein bisschen belobigen will. Bedanken möchte ich mich beim Josef Berghuber. Der habe ich schon gesehen, er läuft irgendwo. Er macht heuer schon das 10. Mal die Weinbar draußen. Früher mit dem Karl Wolfsberger, der ist leider schon verstorben, aber jetzt macht der Josef alleine und der besorgt uns, glaube ich, jedes Jahr mit Spitzenwein aus ganz Niederösterreich. Ich möchte mich bedanken für die freiwillige Unterstützung. Danke, Josef. Und einen möchte ich mich noch bedanken bei Franz Schuster. Er steht schon wieder da mit seiner Kamera. Er filmt ziemlich, glaube ich, alle Einsätze, was wir haben, Übungen, Veranstaltungen, Wettkämpfe. Stellt sie auf YouTube und diese Filme werden oft so 100.000 Mal angeschaut. Wir haben, glaube ich, den Traktorberg und sind, glaube ich, 450.000 Zugriffe in der ganzen Welt. Wenn Sie diese Filme anschauen wollen, schauen Sie sich diese Filme an auf YouTube, Videograf und 1, 2, 3. Das sind, glaube ich, schon hunderte Filme von der Feuerwehr Arnsbrunn. Danke für deine viele Zeit und für die gute Gestaltung dieser Filme. Danke. Ja, lieber Hans, wie du siehst, bin ich schon wieder am Arbeiten. Ich möchte mich natürlich herzlich bedanken für deine Worte. Ich bin gerne dabei oder mache gerne etwas für die Feuerwehr als mein Beitrag dazu. Ich habe es leider verabsäumt oder nie die Gelegenheit gehabt, zur Feuerwehr zu gehen. Jetzt bin ich leider zu alt. Jetzt mache ich die Sachen als Hobby. Ich muss aber sagen, durch die Tätigkeit, die ich bei euch erfahren durfte oder mehr Einblick bekommen habe in das Feuerwehrwesen, muss ich sagen, Hut ab vor all jenen oder vor allen Freiwilligen, die sich aufopfern, um speziell für die Jugend da zu sein, Verantwortung zu tragen und ihnen etwas beizubringen auf dem weiteren Lebensweg. Und ich muss sagen, es ist faszinierend. Der Laie hat ja keinen Einblick in die Tätigkeit der Feuerwehr, was damit alles zusammenhängt. Also alles Gute weiterhin, viel Spaß noch beim Frühschoppen und gut Wehr. Kameraden der Feuerwehr, gut wer, dem Nächsten zur Wehr. Wir sind für alle da, in Not und in Gefahr, der Kameraden der Feuerwehr, nun gut wer, überall und jederzeit sind wir stets bereit.